Blindflug, du bist blindi bei der Flug, blindflug. Und nur weil ein gern ein klei singt, weiß das noch lang nicht, dass er ein guter Sänger wär. Ja, und das gilt ja für Kabarettisten, ich warn euch da. Hör mir, Toilisabeth! Hat euch das jetzt wirklich gefallen? Ihr denkt, ich frag dich einfach. Und ihr denkt, ich sag das einfach. Oh Lord, sieg hinab auf deine Vorarlberger Kinder. Jetzt musst du singen Oh Lord. Oh Lord. Jetzt machen sie mal den Mund auf. Ah. Und du machst einfach alleinig. Was alleinig ist ein Vogel? Ich hab ja keine Solo-Nummer. Wer ist der Meister, der Froscht? Trinkt mit Prinzessfahnen in entlegne Zahnen. Nützt sich das und unser Berg, Andelsbuch und Mittelberg, Pizau, Pizau, Mellau. Ihr habt keine Ahnung, was ein Künstler alles mitmacht. Also Eintrittsgeld ist Schmerzensgeld und so geht nix. Okay. Okay. Töne. Ahn. Möge. Vielen Dank.